Ja, Herr, im Herzen mir, Herr, möge es brennen, lieber Heil an dir. Was ich bin und habe, soll dein eigen sein, in deine Hände schließe fest mich ein. Quelle des Liebens und der Freude quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Bieten, hilfst aus aller Not, Jesus mein Heiland, mein Herr und Gott. Wolltest mich bewahren, wenn der Satan droht, du bist der Retter, Herr von Sünd und Tod. In der Welt nach Dunkel leuchtet mir ein Stern, Herr, bleibe bei mir, sei mir niemals fern. Quelle des Liebens und der Freude quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Bieten, hilfst aus aller Not, Jesus mein Heiland, mein Herr und Gott. Bald wird uns leuchten, Gottes Eberstechst, freue dich Seele und verzage nicht. Lass die Klagen schweigen, wenn das Lieder schallt, fröhlichen Glaubens unser Herr kommt bald. Quelle des Liebens und der Freude quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Bieten, hilfst aus aller Not, Jesus mein Heiland, mein Herr und Gott. Hast du noch kurz die Botschaft? Ja, wir haben gerade gehört in dem Lied, dass die Welt teilweise sehr dunkel und finster sein kann. Und das sehen wir auch jetzt gerade momentan in unserer Zeit, dass es eine dunkle, eine schwierige Zeit ist, wo man nicht so richtig weiß, wie es weitergeht. Aber wir dürfen den festen Standpunkt haben, dass doch Jesus und Gott immer der gleiche ist und dass wir uns auf ihn verlassen dürfen und besonders auf das, was er an seinem Wort sagt. Und dass es, ja, dass Jesus für uns, für unsere Schuld am Kreuz gestorben ist, dass er sich für uns hingegeben hat und wir dann einst, ja, auch wenn die Welt vielleicht hier dunkel ist, wenn es eine schwierige Zeit ist, dass wir doch immer die Hoffnung haben dürfen, dass Jesus für uns gestorben ist und, ja, er mit uns geht und wir einst bei ihm sein werden in der Ewigkeit, wenn wir daran glauben und es annehmen, dass er für unsere Sünde am Tod, mit seinem Tod auf Golgatha bezahlt hat. Amen.